Bitte fangen Sie an. Hallo Abbas, wie geht es dir? Äh, hallo Sidra, mir geht's gut. Und bei dir? Ja, mir geht es auch gut. Hast du gehört, Ahmed hat schon wieder eine Erkältung und heute nicht da? Ja, ich habe gehört, er hat sich erkältet und war nicht im Unterricht um 2 Tage. So, Ja, können denkst du, wir, können wir ihm helfen? ja, natürlich, wir können ihm helfen. Am besten, wir kochen etwas Gesundes, zum Beispiel Gemüsesuppe. Ja, es ist gute Idee, indem wir ihm Essen bringen. So, ja, es ist besser, wenn wir haben ein Hundesuppe kochen. Was denkst du? Ja, das ist auch sehr gesund. Und außerdem, er soll viel Wasser trinken und heißen Tee ohne Zucker trinken. Das ist auch gut. Sehr gut. Dann besorge ich kaufe äh, Orangen und Zitrone. Es gibt viele Vitamine und Minerals. Es ist besser für ihn. Ja, viele Vitamin C haben. Und auch, das ist sehr gesund in Corona-Zeit. Und ich trinke auch mit diesen Sachen mit meinem Kinder. Ja, sehr gut. Und er muss der frischen Luft atmen. Und was denkst du? Ja, das ist sehr gut für Ahmed, weil er muss ein paar im Bett bleiben, aber er soll jeden Tag in der frischen Luft spazieren gehen und ein bisschen Sport machen. Er soll viel Sauerstoff atmen. Ja, super. Und er muss zum Arzt gehen und er kann ihn besser behandeln. Ja, ich denke, wenn Ahmad nicht 3 Tage nicht gesund wird, dann er soll muss Arzt gehen. Hast du recht. Ja, du hast recht. Und er muss Medikament nehmen. Ja, er muss jeden Tag Medikamente nehmen, regelmäßig. Und ich hoffe, dass er bald wieder gesund wird. Okay, alles klar. Dann kochen wir so Essen und machen wir Tee. Ja, Okay, und alles klar. alles Vielen Dank. ist wieder gesund. Ja, okay, alles klar. Tschüss. Ciao, ciao.